Ja, hallo liebe Gartenfreunde, mein Name ist Jörg Schneider. Ich bin der Besitzer der Gartenbaumschule Schneider in Berlin-Kladow. Ja, und heute Thema soll die Hortensie sein. Viele meiner Kunden lieben Hortensien, sie sind vielseitig einsetzbar, blühen lange bis in den Spätsommer oder sogar Herbst hinein. Und wir als Gartenbaumschule Schneider beschäftigen uns schon seit Jahren mit der Produktion, der Kultur und dem Verkauf von vielen Hortensiensorten. Mittlerweile haben wir gut und gerne 40 bis 50 verschiedene Sorten und ich möchte Ihnen heute kurz darstellen, um welche große Vielfalt es dabei geht, um welche Sorten es geht. Und viele meiner Kunden kommen nämlich an uns heran und sagen: Ach Mensch, Herr Schneider, ich weiß gar nicht, wie ich die Hortensie dünge und wie schneide ich die denn überhaupt richtig, dass sie auch blüht. Das möchte ich Ihnen heute zeigen, wie man eine Hortensie richtig düngt, schneidet und pflegt. Hortensie heißt botanisch Hydrangea. Das ist ein griechisches Wort und bedeutet wasserziehend. Also ich finde es eigentlich super passend, weil Hortensien brauchen extrem viel Wasser. Durch das große Laub, was sie auch haben, transpirieren sie viel Wasser nach außen in die Luft, in die Atmosphäre. Und klar, sie stehen in der Regel eher im Schatten, da trocknen sie vielleicht nicht so stark aus, aber zum Beispiel die Gruppe der Rispenhortensien dürfen ja voll sonnig stehen, also auch die trinken viel. Also es sind schon echte Säufer. Also Hydrangea, botanisch wasserziehend. Ja, und wie kamen denn die Hortensien nach Europa beziehungsweise eben auch nach Deutschland? Und es ist natürlich wieder sehr typisch britisch gewesen. Die Briten sind ja so Pflanzensammler und sehr affin, was seltene Pflanzen angeht. Und ein Pflanzensammler namens Sir Joseph Banks ist nach Japan gereist. Das war im Jahre 1788 rum. Und brachte dann von Japan die ersten Hortensien nach London und hat sie dort aufgepflanzt in den wunderschönen Kew Garden mitten in London. Und da blühten dann tatsächlich die ersten Hortensien in Europa um 1788. Dann gab es einen deutschen Gärtner, der hieß Adolf Terschek und der arbeitete in Paris und war dort Obergärtner. Und dem wurden Stecklinge aus London zugeschickt. Und der brachte dann 1795 circa die ersten Stecklinge dann nach Deutschland in den Dresdner Palaisgarten. Und dort blühten dann so um diese Zeit rum die ersten Hortensien in Deutschland. Und das waren blaue Ballhortensien. Und das war wohl das hat ein riesiges Aufsehen erregt, in der Gartenwelt diese blau blühenden Hortensien zu sehen in Dresden. So, seitdem wurde viel gezüchtet und gekreuzt. Es wurde sehr viel an den Farben verändert, also Zweifarbigkeiten, wie wir sie dann auch gleich sehen werden, mit rosa und grün und blau und grün und blau und weiß. Aber es wurde auch viel an der Winterhärte gekreuzt, also sie wurden immer robuster und schließlich gipfelte dann die Kreuzung und Züchtung mit der Schaffung dieser neuen Sorten, die nennen sich da Endless Summer, auf die gehe ich dann noch näher ein. Ja, und so sind die Hortensien in unsere Gärten gekommen und wir lieben sie sehr. Und ja, und heute möchte ich Ihnen das noch mal ein bisschen näher bringen, wie man sie so schön im Garten sich zieht und vor allen Dingen düngt und auch schneidet.